Aha. Ich hab das nicht schon eher gesehen? Ist ja eigentlich klar. Was soll's machen? Yeah, bam. What the fuck? Bei uns werden täglich Tausende von Tests durchgeführt. Gibt's echt dies? Die kann ich nicht alle persönlich beaufsichtigen. Darum habe ich diese Nachrichten aufgenommen. Damit kann ich auf alle Fragen und Zwischenfälle reagieren, die bei diesem Forschungsabenteuer auftauchen könnten. Dein Testprogramm hängt von deiner Fähigkeit, der Welt deinen Willen aufzuzwingen, ab. Alle, die heute das Rückstoßgel für uns testen, folgen bitte der blauen Linie auf dem Boden. Für alle, die sich zur Injektion von Gottesanbeterin-DNA gemeldet haben, gibt es eine gute und eine schlechte Nachricht. Schlecht: Der Test wurde auf unbestimmte Zeit verschoben. Gut: Wir haben etwas viel Besseres. Du kämpfst gegen eine Armee von Gottesanbeterinnen. Nimm eine Waffe und folge der gelben Linie. Du merkst von selbst, wenn der Test losgeht. Welche gelbe Linie? Das ist ja richtig alt, das da. Das ist so richtig, das schaut so richtig uralt aus, das da. Weil schon seit 2000 Jahren so. Ja, nicht, okay. So jetzt seit die 40er oder 30er, irgendwie 1900 irgendwas. So hört sich das auch an. Die Ding. Ja, ich weiß inzwischen, wie ich die Ansicht vergrößern kann. Übers Spiel. Aber ich tät halt mal gern schauen, wo ich überhaupt hin muss. Okay. Kann man owwegehen an der Seit. Kann ich da ganz owwegehen? Geht das? Die Frage ist jetzt, kriegst du irgendwo eine weiße Fläche gewinnen? Ich weiß es nämlich nicht mehr. Ich glaube, ziemlich groß. Manchmal ist nicht so. Endlich haben wir wieder um. Boah, ja klar. Jetzt müssen wir echt bis owwe. Ah, na doch. Okay. Jetzt, jetzt komm. Für die Dauer des nächsten Tests richten wir einen Supraleiter mit voller Kraft auf dich. Das ist pure Grundlage. Wenn du dich schneidest und dir auffällt, dass jetzt Benzin in deinen Adern fließt, ist das völlig normal. Wir haben dich einem unsichtbaren Laser ausgesetzt, der Blut in Benzin umwandelt. Es bedeutet, für die Dauer des nächsten Tests richten. Wenn du nach dem nächsten Test zur Toilette musst, sag einem Mitarbeiter Bescheid. Denn höchstwahrscheinlich wirst du in irgendeiner Form Cola ausscheiden. Das ist nur ein vorübergehender Effekt. Wenn er aber länger als eine Woche anhält, besteht Grund zur Sorge. In dem Fall benachrichtige uns bitte umgehend. Ja, was? Ich spiel jetzt, mich bitte einfach weiterspielen lassen. Hallo? Super. Jetzt. Ich weiß bloß schon gar nicht mehr, wie das war da. Da ist der einzigste Weg, wo ich im Moment gehen kann. Ich kann da nicht einfach so hin. Ah. natürlich so einiges. Darum müssen mer einfach komplett owwe. Oder? Na, braucht mer gar net. Oh, ich muss das da uff. Nein, das. Ja. Also ich muss doch. Ah, nein, ich kann noch. Jetzt. Ah, ich kann also doch net komplett owwe gehen. Das is das Hauptproblem. Ah, ja. Okay. So is es also. So ist das also. Ah. Wait for attendant to be lift. Yeah. Da müssen mer emol an die Schrägen hischießen, dass mer da umkommen. Gleich sin mer da. Da müssen mer nämlich dann eina da, oder? Das is das. So, einer is nach unten. Hui. Bam. Pump Station Alpha. Einfach mal alles anschalten, was mer kennt, gell? Oh. Dort is es. Weiter. So. Safety first. Ja. Ah, ja, da müssen mer her. Wissenschaftler sind wie Zwerge auf den Schultern von Riesen. Nicht so bei Aperture. Wir brauchen niemanden, der uns das Händchen hält. Ah, ja. So, da ladt's. Ganz nett, wie auf einmal da automatisch über das Licht da geht. Beim ersten Test spielt das sogenannte Rückstoßgel eine große Rolle. Du gehörst übrigens nicht zur Kontrollgruppe. Du kriegst das Gel. Dem letzten armen Teufel haben sie nur blaue Farbe gegeben. You are here. Ja, der hat sich jeden einzelnen Knochen gebrochen. Tragisch, aber aufschlussreich, sagen die im Labor. Das is einmal cool. Remember, the precise bottle cutter tunneling device. Alter, gebt euch das, wie fett das da is. Du hast so am Schulter dran und jetzt is so e Kanone. So. Wo is da bitte der Knopf dafür? Jungs im Labor meinen, ich sollte die Kontrollgruppe nicht erwähnen. Sie meinen, ich sollte diese Nachrichten nicht mehr aufnehmen. Das hat mich auf die Idee gebracht, noch mehr davon aufzunehmen. Ich bin hier der Boss und ich kann so viel über Kontrollgruppen reden, wie ich will. Wo misst mer hie? Do misst mer hie. Kenne scho. Awwer bringt halt wahrscheinlich kaum was. Do hinten kenne mer wahrscheinlich nirgends hie. Würd ich jetzt mol vermuten. Awwer schaue mer erscht mol. Aha. Oh, do könnt mer wirklich nirgends hie. Bam, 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 bam. Do misst mer wahrscheinlich eh do, na, do uff misst mer. Ah ja, das is das do, wo's immer. Versetzen wir das Gel mit Nanopartikeln. Diese kleinen Dinge werden milliardenfach in deine Blutbahn eindringen und neuartige Gene und RNA-Moleküle in deine Tumore einschleusen. Du sagst, du hast keine Tumore? Keine Angst. Wenn du in der Lobby ohne Bleimunterwäsche auf einem der Klappstühle gesessen hast, dann hast du jetzt welche. Was soll denn das bitte bringen? Ah ja. Ich hab das do bloß aus Witz gemacht. Ob das geht. Ich hab das einfach bloß so ausprobiert. Ach, das gehört einfach nur do dazu. Ach so. Jetzt. Oh, falls du vom Rückstoßgel bespritzt wirst, haben die Jungs im Labor folgenden Rat. Lass dich nicht mit Rückstoßgel bespritzen. Wir wissen noch nicht genau, um welches Element es sich handelt. Aber eines wissen wir. Es ist sehr lebhaft und es mag keine Menschenknochen. Aha. Wie mit de meisten Sachen halt. Wenn's kee Menschensachen, also Menschenknochen oder Knochen. Im Prinzip is es wurscht von dem her. Alle Forschungsbereiche bestehen zum Schutz gegen Ratten aus Asbest. Sag uns Bescheid, wenn du an Atemnot, Hustenreiz oder Herzstillstand leidest. Das gehört dann nicht zum Test. Das kommt vom Asbest. Das kommt vom Asbest. Die Jungs im Labor sagen, eine Asbestvergiftung hat eine Latenzzeit von 44,6 Jahren. Wenn du über 30 bist, kannst du dich also freuen. Im schlimmsten Fall musst du auf ein paar Kegelabende verzichten. Dafür hast du aber der Wissenschaft für die nächsten 300 Jahre wertvolle Erkenntnisse geliefert. Danke dafür. Ich sag mol, wenn's die Hälfte net siehst, das is so blöd einfach do unten. Ha, dein Stil gefällt mir. Du machst dir deine eigenen Regeln, genau wie ich. Die Erbsenzähler meinten, ich kann keinen entlassen, nur weil er im Rollstuhl sitzt. Hab's trotzdem getan. Ratten sind teuer. Scheiße. Falsche genommen. Okay. Blau, blau, blau. Etwas. Hä? Do is das Exit, aber wennst do net hikommst. Was is do das? Genau, do uff. Do muss noch irgendwas sei. Ah, do schau, do hammer's. Do kann ich nochmal aussi müssen. Ich hätt einfach so uffhören müssen. So. Dann. Etwas. Ich glaab, mir müssen mal wo weiter oben. Do net. Do musst du irgendwo nur weiter oben gehen. Aber den. So. Dann könne mer aa net weiter. Enter. Do is nirgends was Weißes. Do is nirgends e weiße Fläche. Ach, ich kann do aa. Ah, Gott sei Dank. Enthielt übrigens fluoreszierendes Calcium, damit wir die Nervenaktivität in deinem Gehirn verfolgen können. In wenigen Fällen kann der Stirnlappen durch das Calcium versteinern. Aber versuch nicht, dir den Vorgang bildhaft vorzustellen, denn Angstreaktionen beschleunigen den Vorgang nur.